Ist Ihr Eis vegan? V-A-G-I-N-A Vegan Vegan Verstehen Sie mich nicht? Ist das Eis vegan? Äh, V-U-L-V-A Vegan Ist das Eis vegan? Baby, vegan Oh, oh, ohne Tiere Warum versteht er mich denn nicht? Rätig unbeutlich Baby, ich glaub, es macht einfach keinen Sinn hier Komm, wir gehen uns woanders ein Eis holen Aber, meinst du nicht lustig, wenn du servierst Irgendwann ein bisschen vertrauen? Äh, ist das Eis vegan? Ich probier's einfach nochmal V-A-G-I-N-A Vegan Hallo Süßigung